Wir sind so dankbar, dass du zurück bist, Chase. Die ganze Stadt leidet unter einer Welle der Kriminalität. Und ich bin sicher, Rex Fury steckt dahinter. Nur du kannst uns helfen, Chase. Dann schnappt ihr Rex Fury und buchte ihn ein. Habt ihr eine Verkleidung für mich? Aber hallo. Du siehst aus wie von der Polente. Bin ich aber nicht. Hey, Harry. Wie viel Kaffee hast du schon intus? Ja, ich weiß, was du denkst. Waren es sechs oder doch nur fünf? Nun ja. Okay, auf jeden Fall genug. Okay. All night long, I've waited for you. I can't help but imagine all the things we'll do. Till the night long. All night long, I've waited for you. So was Dummes passiert mir nicht nochmal. Muah! Okay. No. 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 Bis zum nächsten Mal.